Ui. Das mache ich albe einschalten, dass du die Lebenspunkte von den Kollegen siehst. Das ist mir doch egal, wenn ihr sterbt. Show Mini Life Bar above you und Show all names on your map. Das haben wir eh. Und da gibt es irgendwie noch Show. Okay. Wie auch immer. Irgendwo dort ist es. Uhr anzeigen, hahaha. Kannst du- Lebensbalken über Charakter. Okay. Also, wir haben jetzt Lebensbalken 100% mehr Drops und hure viel Zeug. Einfach geil sind wir. Okay, Speichern, ja. Also, wir sind geile Siechen, los jetzt gehen wir geht's. da mal. Warte, was hast du noch gesagt? Müssen wir einstellen. Options? Also ich würde schnell Options, UI. Ich glaube, beim UI ist es irgendwo. Ja. Hast du es gefunden? Ich habe es gefunden. Ich habe jetzt schöne grüne und blaue Balken über euren Köpfen. Über euch habe ich nur grüne, sehe ich gerade. Nur Ah, über meine Show habe ich Mini Life Bars on Allies, etwa Mitte vom Balken. Wenn der Balken in der Mitte ist, kannst du die Checkbox rein tun. Ah ja, ich gehe mal los. Kann man die Kamera irgendwie, weißt du, die Ansicht irgendwie vergrößern oder hast du immer wirklich nur das? Also du kannst näher her, aber weiter weg kannst du nicht. Ah. Oh, da kommen ein paar Zombies. Also, töte das Zeug. Ich mache schon mal grad gar keinen Schaden. Need more mana. Ich schon. Aber ich treffe sie nicht. Oh, das ist der falsch. Warte, ich tue schnell das Ding umändern. Weiter töten. Ah, und jetzt kannst du einen Zombie beschwören mit Q, Peter. Ja, ich habe doch da schon eine ganze Horde. Also schön. Weiterlaufen. Geht einfach weiter, ich komme. Ich komme. Das habe ich keine Ahnung, was es ist, das lassen wir raus. Uah, da kommt Zeug. Helfen, helfen, helfen. Wo Ich kann bist noch du? gar nichts. Werde ich da noch schnell den Loot ändern? Weiss nicht, wie ich das mache. Da, Party. Hey, wieso treffe ich die nicht? Ah, Das ist sind ja- meine! das ist Hör doch unsere. auf! Oh Mann! Jetzt, bis ich gecheckt habe, dass die zu uns gehören. Hey, aber mir bringt das da ein bisschen durcheinander. Ich muss da gleich das so Wie viel Zombies kann ich haben? Oben siehst du, hast du so eine Anzeige. Ich weiß gar nicht, wie viel das jetzt ist. Drei. Ja, wahrscheinlich Oh. vier, drei oder vier. Wahrscheinlich hat es da ganz viel Zeugs gegeben, die ich nicht jetzt aufgelesen habe. Hä? Es ist so, am Anfang ist es definiert für einen. Nein, drei sieht nach drei aus. Schau mal. Okay, Aha, ich wäre Low Level Up. okay. Sind wir noch am Weiterfighten oder können wir schnell Level Up machen? Wir können schnell Level Up machen. Beziehungsweise auf der rechten Seite habt ihr jetzt, seht ihr eins von euren Gems. Und das kann man jetzt leveln, indem man auf das Plus klickt. Auf der rechten Ah, ich Seite hab geht unter der Mission. Ich habe schon auf alle geklickt. Das ist gut. Das ist immer gut. Der hat immer gerade sofort geklickt. Wo bin ich? Da muss ich hin. Okay. Äh, Ich würde sagen, wir machen so oh, nach zwei, drei Level machen wir Skillen. Weil im Moment kommt es nicht so drauf an. Also gut, dann können wir jetzt Oh, nehmt, nehmt, nehmt. Feuerzorn, komm, oh, Kannst du der mal ist kommen mit aber deinen Zombies? Kannst du mal kommen mit deinen Zombies? Wo bist du? Wo sind Ich wir? bin verreckt! Heiltrank, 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 Heiltrank. Okay. Junge, ich muss doch ein bisschen langsamer machen. Ich spiele das erst seit 5 Minuten. Ja, Ja, der hat nicht gefragt, ob du seit 5 Minuten spielst. Ich kann mir sagen. Also, ich spiele es im Fall auch noch nicht viel länger. Mal eine halbe Stunde mindestens. Ich krieg den Fall nicht down. Also den können wir eigentlich auslassen. Aber das- Nein, komm, dann mache ich jetzt fertig. Hallo. Mach Molten Strike, mach Molten Strike. Und Stange aus dem Zeug raus, Stange aus dem Zeug raus! Nein! Jetzt spät gewesen, jetzt besser Oh, jetzt gesagt bin zu ich- langsam. Ich bin jetzt ehrlich gesagt nicht ganz sicher, ob du den richtigen Charakter spielst. Mal, ich muss einfach noch schnell ein bisschen warm werden. Ja, wir haben ihn getötet. Könnt ihr jetzt alles looten, was da am Boden liegt? Das habe ich nicht wollen. Ja, gibt es irgendeine Taste zum Looten? Dann musst du einzeln Nein, sammeln. du musst alles Mit Alt anklicken. sieht man, was am Boden liegt. Du kannst mit Z kannst es permanent einschalten, dann siehst du es immer. Aha. Sag doch das. Hat jeder ein eigenes Loot oder ist das geshared? Nein, Das ist geshared, aber ich kann euch auch einstellen und ich habe es nicht geschafft. Ich probiere es nochmal. Was habe ich denn jetzt alles schon? Qualität Rüstung 22, das wäre noch gut eigentlich. Nein, jetzt habe ich es doppelt gemacht. Nehmen wir doch das und weißt du was? Ich kann doch das jetzt hier rein tun. Ich mache mal Permanent Allocate. Sollte eigentlich. Droppt einfach für jeden Zeug. Okay, wir sind runter. Kommen wir mit? Ja, wir sind unterwegs. Wir folgen dir. Auf Schritt und Tritt. Sprich mal für dich selber. Extrem mega kein Schaden. Hey, ich erkenne einfach nicht, wer ist wer. Ich auch nicht. Vor allem, wie kommt man da runter? Da nicht durch. Wir können nachher über Klippen springen, das können wir im Moment noch nicht. Wo sind's? Wo sind's? Ich gehe auf deine Zombies los, ist ja auch ein bisschen blöd. Ja? Ja, bringt nicht so viel. Kann man sich gegenseitig schaden? Nein. Das Mana füllt sich auch wieder automatisch auf, oder? Ja, aber Ja, langsam. ja. Kann ich die Zombies irgendwie kommandieren? Nein, Sagen, nicht greif direkt. an, oder? Die Nein, sind nicht völlig. direkt. Normalerweise, was du angreifst, greifen sie auch an. Was? I cannot carry this. Hör doch auf. Ja, ich habe viel zu viel Zeugs dabei. Ja, nicht, ja, das ist okay. Also hey, nehmt nicht alles auf. Wieso nicht? Ja, ich habe es schon gemerkt, dann musst du ein bisschen schauen, selektieren, was Sinn macht und was nicht. Okay, da der Driftwood Club ist zum Beispiel cool wahrscheinlich für dich. Weil er vier Slots hat. Nein, drei Waffen, eine Handwaffe maximal drei Slots und drei, also rot, rot, grün könnte für Ding gut sein. Also für mich ist sicher, sind so, Kühlen sind gut. Und wer will eine Eisenbeinschienen? Wer hat noch keine Schuhe? Ich? Hey, ja, Also da. nicht, es lohnt sich im Fall echt nicht jetzt da. Komm. Aha. Okay, ist gut, ist gut. Ich wollte aber Schuhe, ich habe kalte Füße. Kommen wir gleich zurück, das ist nicht. Da nicht durch. Da rauf. Wo, rauf? Rauf wieder. Da hat es noch Hut am Boden gehabt, wenn jemand braucht. Interessant sind eigentlich nur Items, die mindestens 10 verbundene Slots hat. Und in der Farbe, die die brauchen. Ich hasse Also- so Pros rumstressen. Keine Ahnung, hast du was machst. Einfach rot muss es in dem Fall sein bei Nein, wir mir, tun jetzt. hä? Lass, ich mache jetzt Ah, der Folgendes. fette Sieg ist der Game Rocker. Jetzt sehe ich es langsam. Ja, ich bin der Fett. Du bist der mit den Kühlen da! Ich meine, das ist der Endgegner. Ah, da hat es einen Wegpunkt. Genau den anklicken, damit ihr ihn habt. Hani. Und jetzt gehen wir runter noch drauf. Ja, wir machen jetzt den Quest, nachher gehen wir zurück. Und nachher tue ich dir erklären, das macht nicht Sinn jetzt da unterwegs. Einfach Inventar füllen mit Zeug und nachher tun wir das Zeug anschauen, wenn wir dort sind. Okay. Und dort die Points ausgeben, alles, nachher machen wir quasi eine Pause und mit Erklärung und so. So, wo sind ihr? Wo sind ihr? Da. Das ist Hey, zum was Beispiel sind das für Aliens, du? Wow! Wir können jederzeit Items handeln übrigens. Wir können jedes Item, wo droppt, handeln. Das ist schon in dem Spiel. Okay, I see. Da geht's ja richtig ab. Wow, was sind denn das für Viecher? Okay, ja, also. Nein, es geht genau null richtig ab im Fall. Es ist ziemlich langweilig. Die Scrolls of Wisdom, die sind extrem wichtig, die immer mitnehmen. Nie legen. Der Belt hier, wer noch kein Belt hat, da ist noch Belt mit Energy Shield. Das wäre jetzt zum Beispiel etwas für einen Judy. Aha, da Hure Ninja Looter. Ja, kannst du das nächste Mal haben. Hey, Too much geh weg. Also wie gesagt, jedes Mal, wenn wir zurückkommen, werden wir wahrscheinlich etwa plus minus alle Items aus wechseln. Ja, ich sehe. Was müssen wir jetzt hier runter? Aha, was haben wir denn da für Wassermonster? Ey? Hallo? Zombies sind einfach geil. Die Zombies würden im Fall alles allein machen. Ich habe noch gar nichts. Ich bin eigentlich der Leecher im Umzug. Orb of Chance, der ist schon wertvoll. Mitnehmen, wer ihn hat. Ich habe ihn. Gut. Oh, Das ist der Chef jetzt, nicht sterben, nicht sterben, nicht sterben. Ja, ich muss mein Mana zuerst mal auffüllen, habe ich gerade gemerkt. Mit 5 würde ich das machen. Wo ist er jetzt? Wo sind er? Wo sind er? Wo ist er? Da ist. Nicht in diesem weißen Zeug stehen. Game Rock. Ja, ich stehe schon nicht drin. Und schon gut. Machen Wo sind die fertig. Zombies? Wo sind Die haben die? meine Zombies geklaut. Okay, Wollenschuhe sind für die Judy. Medizintruhe. Wenn ich noch Medizin müsst ihr Platz unbedingt mitnehmen. Ihr müsst sie mitnehmen. Geht nicht anders. Müsst ihr Zeug rausschmeißen. Aha. Aber die hat ja bei mir da locker Platz, oder? Also, ja, einfach sonst Zeug rausschmeißen, dass ihr es mitnehmen könnt. Oh, ich hasse so Mini-Inventar. Ich als so ein Ultralooter. Los jetzt, es wird nachher, wir tun dann nachher, es macht jetzt noch gar keinen Sinn, aber später tun wir einen sogenannten Itemfilter installieren und nachher siehst du nur noch wichtige Items. Das hast du so bei der Long Dark, dort bist du immer so extrem limitiert mit dem Zeug und mitnimmst. Ja, ich habe es am Anfang im Fall okay. Also, jetzt Portal Scroll. Ich habe zwei. Wer hat Portal Scrolls? Schau jetzt schnell im Inventar. Ich habe eine. Ah nein, ich habe zwei. Null. Null. Also, ich rühre eine auf, wir können die alle brauchen und so gehen wir zurück ins Ding und geben den Quest ab. Aha. So schnell geht das. Und jetzt müssen wir wieder rauf da, hä? Wahrscheinlich. Nachher zu Nessa gehen den Quest abgeben. Und nachher nehmen wir die Tür. Okay, Quicksilver Flask. Unbedingt. Quicksilver Flask. Quecksilberfläschchen heisst das. Ja, Quicksilver Flask. Unbedingt das nehmen. Ah, cool. I'd almost stopped believing in miracles. Chance auf This medicine Bluten. chest. Ansturm. Ruf der Ahnen. Nehme das. Dankeschön. Kann ich dir jetzt auch gerade Gegenstände verkaufen? Mir? Wahrscheinlich schon, oder? Ja. Ich kaufe dir einfach nichts ab. Nein, da die Tessa. Oh, die da hat sie aber noch coole Händchen. Rüstung 9. Bei den Spells, was ist dort so gesagt? Bei dir ist alles, was irgendwie mit Minions zu tun hat, Summon Raging Spirit, Summon Skeletons, Ah, die kann ich nicht anlegen, verdammt. Melee Splash. Ich hätte Summon Phantasm. Nein, nicht Nicht? unbedingt. Also wenn du nichts anderes hast, nimmst du das. Hast du nichts von dem, was ich dir gesagt habe? Feeding Frenzy. Hast du nichts so von dem Zeug? Ich habe im Fall auch nichts, was ich brauchen Ich kann Nein. das Zeug gar nicht anlegen, alles. Das ist ja mega doof. Ihr könnt jetzt noch drüber gehen und schauen, welche, das sind alles Support Skills jetzt. Und dann seht ihr unten dran, wenn ihr drüber geht, welche, dass euer Skill supportet, der ein Fragezeichen hat. Was, da habe ich nicht gecheckt. Hast du den Skill schon genommen? Nein, ich habe noch kein Skill genommen. Ja, Quest abgeschlossen. Also entweder hast du einen grünen Haken oder ein Passiver Ja, ein rotes Fertigkeitspunkt Kreuz. habe ich. Was für ein Skill? Komme ich von der Nessa einen Skill über? Ja. Nein, Also der gang nochmal drauf, wenn du keinen bekommen hast. Oder hast du irgendetwas, also ein Skill, ein Scan? Ja, da habe ich zwei bekommen. Aha, okay. Der hast schon eins genommen in dem Fall. Zwei? Wieso zwei? Weil ich zwei bekommen habe? Ah, wahrscheinlich vom Darklight noch eins kann das sein. Das weiss ich nicht, ich habe einfach zwei bekommen. Nein. Ich möchte jetzt lieber wissen, was das Treffergenauigkeit. Ich möchte das Schwert. Also kauft echt nichts ausser die Movement-Schuhe, wenn ihr das findet. Der Rest Erfordert passt. Stufe 5. Schade. Also ich habe jetzt das Problem, dass ich einen blauen Support-Skill bekommen habe. Und Den der brauche ich. supportet nur, wenn die zwei Sockel mit dem verbunden sind. Aha, ja, han i. Ich hätte so etwas. Okay, und jetzt gehst du auf die Support Gem, wenn ich es richtig sage. Und dann siehst du unten dran, wenn du es im Inventar hast, siehst du oben auf der linken Seite von der Beschreibung. Steht nachher der andere Skill, den du drin hast, und dann siehst du entweder ein Fragezeichen, ein grünes, ein Gutzeichen oder ein rotes Kreuzchen. Ich sehe gar nichts. Ich weiß nicht, von was du redest. Was hast du für einen Skill genommen? Ich kann da jetzt Ruf der Ahnen. Weiss ich einfach da hier. Wobei, nein, warte, ich wollte das eigentlich nicht da Wenn du einschmeißen. jetzt drauf gehst, auf Ruf der Ahnen, Ja. Heisst der, dass ich Support, also Unterstützung oder was steht ganz? Unterstützt Schlagfertigkeit Zielen. Unterstützt Fertigkeit verursacht 19% weniger Schaden. Okay, und wenn du jetzt wenn du den unten im Inventar hast und jetzt drauf gehst, hast du auf der linken Seite ist so ein kleines Fenster, aktives Skill. Ah, ja genau. Heftiger Schlag, Lavaschlag. Okay, Also, ja. das heisst, die werden unterstützt dort, wo es ein Gutzeichen ist. Dann kannst du die probieren, in ein Item rein zu tun, die verbunden sind über so einen Verbinder. Wie man dem mal gerne sagt. Also, das heisst, ich habe jetzt den Phantasm Support, das ist ein Support und der würde auf den Fireball und auf den Zombie-Skill gehen. Dann würde ich dir so Zombie-Skill nehmen. Und das bedeutet, wenn ich einen Zombie beschwöre oder wenn der Zombie angreift, dann kann er einen. So einen Nein, wenn das so, der Zombie macht das nachher auch. Was so gegen Phantasm Support macht, ich weiß es nicht genau. So einen Phantasm beschwören. Ah, das ist geil. Wenn sie Schaden machen, genau, dann gibt es nachher noch mehr Dinge. Genau, jetzt kannst du das. Was hast du? Brauchst du. Zombies machen natürlich immer und brauchen kein C, brauchen kein Mana. Und der Feuerball braucht ja Mana. Genau. Ich würde jetzt mal auf einen Zombie, nachher siehst du, wie es funktioniert. Oder kannst umgekehrt. Tu es mal auf einen, wenn du das kannst. Weil ich habe zum Beispiel nicht so blaue Socken, das ist für mich nicht möglich. Mal kann ich. Dann tue ich den Feuerball, dann tue ich die Schuhe ein, dann kann ich immer noch Feuerball machen. Ja, genau. Okay, das ist egal. Aha, ich verstehe das langsam. Du, und was kann ich auf QWERT tun? Nein, einfach wenn du weitere Skills hast. Hast du jetzt noch weitere Skills? Dann klickst du drauf und dann siehst du nachher, welche das dir zur Verfügung stehen. Und dann kannst du es kannst du zuweisen. Okay, also, ich hab's gecheckt. Okay. Wenn ihr Tab macht auf das Item, seht ihr noch, welches Level das es ist. Das ist so ein Indikator. Ist zwar ein ganz schwacher Indikator, aber ich habe einfach genau nichts. Einfach Scheiße. Ein Tab aufs Item? Wenn du Tab drückst, während dem auf dem einen Item ist, tut es mit dem. Alt, Entschuldigung. Alt drücken, während dem auf dem Item bist im Inventar. Tut es direkt mit dem Slot vergleichen und du siehst auch noch, welches Item das ist. Okay, jetzt noch schnell wegen der Tränke. Ich habe zwei Heiltränke, die werden irgendwann mal leer, oder? Muss ich die wieder auffüllen? Nein, die Tränke werden aufgefüllt mit dem Töten von Monster. Okay, dann habe ich jetzt zwei Mana und Silver-Ding. Der Quicksilver, der macht was? Da kann ich schneller mich bewegen. Genau, den brauchen wir jetzt die ganze Zeit. Also tut auf eine Taste, wo der. Was brauchen wir jetzt die ganze Zeit? Ich habe nicht zugelassen, ich bin irgendwie ganz nicht mehr. Der Quicksilver Flask. Ja. Die tut für 4 Sekunden lang die Geschwindigkeit aufstellen. Und die werden wir jetzt, also ich werde sie die ganze Zeit drücken. Wieso? Ja, weil ich immer will schneller sein. Wieso? Weil ich schneller will durch die Map kommen. Aha. Okay. Take care. Also das mit diesen Games habe ich da noch nicht ganz so gecheckt, aber ist egal. Ja, okay, gut. Ich brauche mehr blaue Slots. Ja, ich genau. auch. Eben, genau. Also das ist jetzt unser Problem, oder? Und grundsätzlich, im Grundsatz ist verbundene Slot, die passen, besser als Item. Also wenn du irgendein Item hast, das ist nur weiss, hat aber 3 blaue Slots verbunden, dann nimmst du lieber das als irgendein gelbes scheiß Item, das dafür keine Slots hat. Das können wir später beeinflussen, im Moment nicht. Okay. Das heisst jetzt so, wenn ich, also wichtig jetzt zu kommunizieren, der Judy braucht wahrscheinlich drei blaue. Du brauchst wahrscheinlich drei rote plus minus. Ja. Genau, und ich habe gar keine Ahnung, was ich brauche, aber ich finde es dann noch raus, wenn ich mich darum kümmere einmal. Ja, du musst jetzt zuerst mal uns erklären, wie man das spielt. Ja, ich habe mich noch gar nicht um meinen Charakter gekümmert, ganz ehrlich. Aber ich habe da euch offen. Was spielst du überhaupt? Ich spiele einen Trickster mit Chaos Damage. Werdet später sehen. Es geht noch so ein Moment, bis ich das. Und nachher ab einem gewissen Ding können wir hier Skills kaufen, können wir übrigens schon jetzt. Ich schaue jetzt schnell, was da alles hat. Ihr könnt bei Nessa auf dem zweiten Tab kann man Skills kaufen. Was, bei der Nessa kann man die Skills kaufen? Ah ja. Ja, kann man Skills kaufen. Und zum Beispiel du versuchst jetzt. Du versuchst im Molten Strike, Multi-Strike und Ancestral's Call oder Combustion dazu zu geben. Das siehst du eben in diesem Guide drin. Du musst schnell schauen, ob es einen von denen schon gibt, wahrscheinlich nicht. Und Ja, du versuchst einfach möglichst deine Zombies, dass sie deine Hauptangriffswaffe supporten, Peter. Mit was, wie, wo? Aha, mit Eben, Skills, ja. Minion Damage oder so irgendetwas. Ja, warte, ich sollte mal noch meine Level up machen. Genau. Macht noch die Levels up. Level up, wenn ihr die noch nicht habt. Was bringt die Intelligenz? Grundsätzlich, Intelligenz bringt nichts. Grundsätzlich mehr Mana und mehr von dem zweiten. Du hast ja Leben auf der linken Seite und da hat er noch so einen wie einen blauen Strich bei dir jetzt schon. Das ist Energy Shield. Ja. Ihr seht es übrigens recht gut, wenn ihr C drückt. Dann seht ihr, da kannst du draufgehen auf Intelligenz. 2 Intelligenz gibt 1 Mana, 5 Intelligenz gibt 1 Energy Shield. 2 Stärke gibt 1 Leben, 1 Melee Physical Damage Stärke. Also du willst Stärke grundsätzlich und wir zählen Intelligenz. Dexterity will eigentlich niemand. Okay. Also ich bin nur für die Stärke. Alles andere braucht es nicht. Vielleicht noch ein bisschen Geschicklichkeit, ja. Ja, das ist halt der Barbar, der ist blöd, oder? Nicht alles. Ja. Nein, aber du bist grundsätzlich, also ein bisschen Geschicklichkeit wirst du brauchen, wegen, dass du Items kannst anlegen kannst. Aber das ist ja. Also ich bin bereit. Wir können weiter Drecksarbeit machen. Ja, ich kümmere mich nachher um meinen Charakter. Ich habe keine Ahnung, was ich muss machen. Ja, okay, gut. Ich mach mal weiter, ja. Der hat das Ausrufezeichen. Ich habe mal geschaut, das müssen wir machen. Mit P können wir das Ding auftun. Nein, ist nicht mit W. Irgend mit einer Taste kann man die Map auftun. Also ich habe Quest Dirty Job. Mit Ah nein, das ist der Shop. Genau, ein Dirty Job mit O, U, U. U. Schaut, kannst nachklicken, U, wie U geil. Und dann sehen wir, wir müssen Coast, also wir können gerade den Porter nehmen und nachher zwei Zonen weiter und dort ist der Dirty Job zum Erledigen. Da hinten. Wo siehst du den Dirty Job? Aber die Gezeiten so. Haben wir das schon gemacht? Ja, ja, das haben wir jetzt gemacht. Die Medicine Chest müsste ich abgeben. Das Inventar ist eigentlich quasi leer. Scheiße, mein Inventar ist leer, ja. Ich habe nur ein Portal und die Identifikationsrolle bei mir. Genau. Nicht die Portal? Ja, die Truppe. Das ist, du bekommst jetzt da. Ja, hier Ninja lootet oft immer alles. Ja, okay, jetzt kommen wir Waypoint und nachher einen Coast Waypoint, den wir vorher festgestellt haben, und nachher können wir weiter in die andere Richtung. Hä? Ja, also ich bin schon da. Jetzt ist cool, du kannst jetzt einfach auch bei mir auf das, und beim Porträt auf das blaue Ding klicken und dann kommst du direkt zu mir. Ja, genau. Ist gut. Können wir fetzen? Wollen wir ins nächste, oder? Ja, natürlich. Jetzt müssen wir da noch Kill All Monster in the Fetid Pool. Theoretisch müssten wir. Oh, was haben wir jetzt? Nehme ich.